Alles. Versuchen wir's noch einmal. Achtung, und Schritt zurück und Schritt zurück und drehen. Eins, zwei, drei, vier und Schritt zurück und Schritt zurück. Die linke Tänzerin, jawohl, drei, vier und jetzt Außenspitz. Vor, zurück, innen, vor, zurück, Dreher. Eins, zwei, drei, vier und Außenspitz und Innenspitz und drehen. Probieren wir's mit Musik. Hirtenmadl im Kreis. Zur linken Tänzerin, meine Herren. Und lächeln und lächeln. Drehen. Und noch einmal. Und lächeln und lächeln. Linke Tänzerin. Außenspitz. Und innen. Jawohl, Dreher. Und das wiederholen wir. Und außen und innen. Super. Von Anfang. Drehen, eigene Achse. Und links. Außenfuß. Vor, zurück. Ja, Video.